Euer Liebenden haben, ich fürchte, schlecht geschlafen. Schlafen? Wie kann man schlafen, wenn immer eine ganze Herde von Brühlhälsen wach ist? Schlafen denn die anderen Menschen in der Stadt? Und lassen sie einen friedsamen Bürger schlafen? Nein, sie rennen auf die Straße, sie toben in den Schenken, sie kotzen die Nacht voll mit ihrem vermaledeiten Lärm. O Gott, wie ist dieses Eselsgeschlecht der Menschen erfindungsreich im Spektakulieren? Das Flöten und Fieden, das pfeift und rumpeten, das brummt und das schrummt, das raucht und besummt, das klimpert und stümpert und setzt niemals aus. Nie, nie wird's hier still in Gasse und Haus. Wohl, wohl, eine Schande ist's, wie die gestrengen Verordnungen seiner Majestät des Königs und des löblichen Magistrats missachtet werden in dieser Stadt. Aber solange das Volk Geld in der Tasche hat, will es saufen. Und wenn's gesoffen hat, dann geht's ans Raufen. Und leider, das ist jederzeit mit Geschrei verbunden. Da hilft nichts, als dass ein ruhliebender Bürger selber sein Gläschen Ale trinken geht und im Wirtshaus abwartet, bis die Scharwache die Gassen reinfegt. Um Mitternacht wird's dann schon still. Still, um Mitternacht still. Und die Glocken, die verflochten, vermaledeiten Glocken, wann werden die jemals still? Oh, diese Glocken, die bös und schwarz auf den Türmen hocken und sich Barstum im Gestühle kauen und die Zeit, die unendliche Zeit belauern. Und plötzlich mit einem donnernden Stoß fallen sie los. Im Schwang, stundenlang, die Großen, die Schweren, die donnern und dröhnen, die Kleinen, die Dünnen, die plärren und stöhnen. Immer und immer schmeißen sie einen Lärm ins Zimmer, ob's dunkelt, ob's dämmert, bei Nacht und bei Tag immer und immer dieser gräßliche, grausame Stundenschlag. Oh, die Glocken, die entsetzlichen Glocken, bald grölen sie, um in die Kirche zu locken. Wenn eine krepiert, wenn eine geboren, wenn ein Narr, eine Weib sich zur Ehe verschworen, wenn ein Dieb zum Galgen befördert wird, immer werden die Glocken gerührt. Sehr wahr, euer Liebden, nicht einmal sonntags feiern sie wie sonst jeder ehrsame Handwerksmann, aber die Glocken unterstehen der Diözese und nicht der Judikatur des Magistrats. So tut jeder Bürger, dem sein ehrlicher Schlaf lieb ist, wohl seine Läden gut zu schließen gegen dieses ärgerliche Gelärm, und er hat Ruhe im Haus. Ruhe im Haus? Wann hab ich Ruhe im Haus? Ist dieses Weib nicht da, das mehr Lärm macht als ein 18-grätger Monsun? Und niemals schweigt sie. Einen solchen Drachen würde ich an eurer Gnaden Stelle per Stück Fracht dahin spedieren, wo der Pfeffer wächst, und nähme mir dafür eine Junge ins Haus, still und gefügig, ein schmuckes Weibchen, ein sanftes Täubchen, ein zartes, zärtliches Zeitvertreibchen, eine nette, adrette, schweigsame Frau. Ah, eine schweigsame Frau, eine schweigsame Frau, die findet man nur auf Kirchen.
Löwen und unterm steinernen Euer Gnaden belieben zu übertreiben. Sind nicht so rar, die stillen Täubchen, flattern nur nicht aus, sitzen brav und gehorsam im Taubenschlag bei Vater und Mutter und außer im Kirchstuhl sieht sie kein Mann. 1 Dutzend an jedem Finger wüsste ich, die sich glücklich schätzten, einen so respektablen, hochehrenswerten Squire wie Euer Gnaden betreuen zu dürfen und gar heiraten. Geheiratet werden. Sie liefen 100 Meilen weit, denn die ehrsamen Männer sind rar geworden und will er mich zum Narren haben, eine junge Frau ins Haus, da hieße mich 3 Wochen später auf der Bahre. Mitnichten, mitnichten. Glauben Euer Gnaden einem geprüften Bader, der 7-mal mehr weiß als jeder Medikus von der Royal Academy. Es gibt kein besseres Remedium, um das Blut warm zu halten, als eine junge Frau. Das schmeidigt den Schlaf, das schmächtigt die Galle und sänftigt die Laune, das heitert den Sinn, das vergütigt die Seele. Ach, kein Arkanum tut einem ältlichen Herzen so wohl, als eine junge, zärtliche Frau. Es ist ein Elektron in ihrem Blick, das alle guten Kräfte im Mann aufzieht und fruchtbar macht. Es ist wie gefilterte Sonne, die das Herz wieder zum Glühen bringt. Denkt euch's nur aus. Es wird Abend, der Ofen friert kalt, man fühlt sich verlassen, man fühlt sich uralt. Es wird traurig und schaurig, wird so furchtbar stumm, als säße der Tod in der Stube herum. Da tritt sie herein, ein Stück lebendiger Sonnenschein, bringt Wärme und Blüte, bringt Güte und Licht, mit hilfreichen Händen und frohem Gesicht. Und alles Grauen ist fortgetan, man hält sich die Hände, man blickt sich an, man plaudert, man schweigt, man lächelt sich zu, man spricht sich, man scherzt sich und träumt sich zur Ruhe. Wär das nicht schön? Ja, das wär schön. Nicht so bang, nicht so leer, nicht so sterbensallein. Jeden Tag, jede Nacht mit sich selber zu sein. Kein Sohn, kein Erbe, kein Neffe, kein Freund, kein Mensch auf der Welt, der das Herz nicht weint. Ja, das wär schön, irgendwen zu wissen, für die man da ist, der einem gut, der einem nah ist, mit dem man atmet, mit dem man denkt, wenn einem die Angst in die Kehle drängt. Irgendwen, für die man lebt und den man stirbt, und dass einer da ist, wenn man erkaltet, der einem die Augen zudrückt und die Hände
gestatten, Euer Gnaden ein wenig Umschau zu halten? Ich kenne alle Mütter und Väter und Tanten und Töchter im Umkreis von 17 Meilen. Ich brächte euch das Feinste, das Stillste, das Lieblichste, das Leiseste. Und sie aus macht der einen ganzen Scherz. Welches Mädchen sollte mich nehmen wollen, mich alten, bösen, bissigen Mann? Was jung ist, liebt die Jugend und recht so. Nein, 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 ich bin zu alt. Ich bin zu alt. Oh, Euer Gnaden tun sich selber Unrecht. Es gibt solche und solche bei den Jungfern und solche, die gar keine sind. Es gibt Törichte und Kluge. Und die Klugen wissen, dass das Alter gütig und die Jugend frech und die Schönheit vergänglich und das Geld beständig. Und sie wählen tausendmal lieber einen Mann mit Würde und Ehre als einen Tunichtgut. Mädchen nur, die nichts erfahren, sind vom bloßen Blick betört, nicht nach Rang, nur nach den Jahren messen sie des Mannes Wert. Keiner kann da grob genug sein, denn sie suchen ohne Halt in der Liebe nur das Jungsein, in dem Mann nur die Gestalt. Ich bin zu alt, ich bin zu alt. Anders aber lieben Frauen, Kraft und Reife zieht sie an, nur wem sie getrost vertrauen, ehren sie als rechten Mann. Gern beugt jede sich und fügt sich, wo sie Geist spürt und Gehalt. Wer nur Jugend liebt, betrügt sich, jede Kluge weiß das bald. Ach, ich sehe, er belügt mich. Nein, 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 ich bin zu alt. Diese lieben, jene schwärmen, sucht euch nur die Rechte aus. Diese